dabei, pack's nochmal an. Ich hab zahlt und draus gelernt, alles riskiert und trotzdem noch da. Nur ein Mann, der kämpft ums Überleben. Schon so oft ist so schnell passiert, dass aus der Leidenschaft Glanz wird. Halt dich gut fest an deine alten Traum, du musst kämpfen, dass die überleben. Sind die Augen wie der Tigers, ist der Kampf, der dich reizt. Forderst raus alle deine Widersacher. Bleibst als Letzter noch über, auf der Lauer liegst du und du behältst das alle fest im Aug wie der Tiger. Aug in Aug singen die Sonn, hart am Wind, unersättlich. Sie geben net nach, bis mer da stehen so, schlagen alles nieder, dass mir überleben. Sind die Augen wie der Tigers, ist der Kampf, der dich reizt. Forderst raus alle deine Widersacher. Bleibst als Letzter noch über, auf der Lauer liegst du und du behältst das alle fest im Aug wie der Tiger. Packen mer's an auf Nummer eins. Haben uns traut, haben gewungen. Alles geben und jetzt bleiben mer net stehen. Nur ein Mann, der kämpft ums Überleben. Es sind die Augen wie der Tigers, ist der Kampf, der dich reizt. Forderst raus alle deine Widersacher. Bleibst als Letzter noch über, auf der Lauer liegst du und du behältst das alle fest im Aug. Ja, du behältst das alle fest im Aug wie der Tiger. Des war Eye of the Tiger von Survivor. Eine Band, die sich Mitte, Ende der 70er Jahre haben sie die gegründet und 82 haben sie dann den Riesenhit gehabt mit Eye of the Tiger vom Rocky Soundtrack. Und die haben tatsächlich über die Jahre haben die ein paar so Songs gemacht. Burning Heart, das war, glaub ich, auch noch mal bei irgendeinem Rocky-Film. And the Burning Heart. Da, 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 da. Und dann haben sie noch so eine Ballade gehabt. Is this love that I'm feeling? Da, da, da. Irgendwie so. Ich glaub, Is This Love heißt das. Und das war's dann aber auch so mit die Hits. Allerdings war natürlich, also speziell Eye of the Tiger, aber tatsächlich dann auch Burning Heart, waren riesengroße Hits, weltweite große Hits. Das heißt, natürlich für so eine Band, die gibt's immer noch. Sogar der Originalsänger ist, glaub ich, noch dabei, der das alles gesungen hat. Ich weiß jetzt leider nicht, wie er heißt, aber die sind immer noch unterwegs und spielen halt, glaub ich, hauptsächlich in Amerika halt so die, wie nennt man das, so die Classic Rock Festivals und solche Sachen, ne, und sind halt, aber sind immer noch unterwegs. Ich glaub, einige der Originalmitglieder sind schon gestorben. Aber hey, cool für die, dass die noch weitermachen, und es ist natürlich schon eine traumhafte Sache, wenn du so wennst während einer Zeit, also der Anfang 80er Johr, Anfang, Mitte 80er Johr, wenn du in der Zeit so en Welthit ghabt hast, weil so viel wie der im Radio dann glaufe is und wie viel Platten, dass ma damals noch verkauft hat, nämlich überhaupt noch welche, dürften die ganz gut verreimt sei. Prinzipiell zumindest die zwo, glaub ich. Zwo von ihnen haben den Song gschrieben. Den Eye of the Tiger, ja. Ansonsten, ich mein, hat sich jetzt, glaub ich, ganz gut erklärt selber, der Song. Ich bin halt ganz spontan draufgekommen, weil ich ihn im Radio gehört hab. Ihr wisst ja, Bayern 1. Es passiert einfach so, gell. Es passiert so, dass man plötzlich Bayern 1 so hört und sich denkt, ja, geil. Auf jeden Fall. Und dann haben wir gedacht, ah ja, weißt was, jetzt hast du, ich hab grad ein bissel Osterferien auch, jetzt hockst du ein bissel ins Studio und machst diese Nummer. Ich hoff, dass es euch gefallen hat. Vielen herzlichen Dank fürs Zuhören. Danke an meine Patreons, die kommen jetzt, die unterstützen mich monatlich. Vielleicht wollt ihr ja mitmachen. Dankeschön. Ciao.